Jo, und da sind wir wieder. Mein Name ist Günther Plum von den Wohnmobilspezialisten. Hinter der Kamera ist die Tanja und der Manni hat heute frei. Heute ist nämlich Sonntag und ja, wir haben ja die neue Halle, das haben wir ja schon berichtet und wir haben, als wir mit dem Vermieter so die letzten Sachen besprochen haben, da wird ja noch einiges aufgehübscht, verschönert, umgebaut. Ja, da haben wir die Kamera laufen lassen und Tanja hat das jetzt gerade mal so ein bisschen zusammengeschnitten. Das wird ein ziemlich tonloses Video mit Musik untermalt, aber trotzdem wollten wir angeben. Nein, auf der einen Seite sind wir natürlich super stolz auf das, was wir da bekommen und auf die Möglichkeit, die wir da bekommen. Und andererseits sind ja viele von euch auch super interessiert und wollen wissen, wo wir jetzt hingehen. Und wir haben gesagt, wir wollen euch teilhaben lassen. Und ja, eigentlich wollten wir das Video, das die Tanja jetzt zusammengeschnitten hat, gar nicht so in der Form veröffentlichen. Andererseits fanden wir es auch zu schade, das jetzt einfach zu verwerfen. Und ja, deshalb haben wir es einfach jetzt mal in Form gebracht und seht es euch an, unsere neue Halle. Viel Spaß damit. Wir freuen uns auf die Kommentare, auf euren Eindruck, den ihr habt. Wie gesagt, es wird noch sehr viel aufgehübscht und umgebaut und getan und gemacht und es wird sich noch einiges verändern. Aber ich glaube, das ist schon sehr eindrucksvoll. Man hat ein sehr gutes Bild davon, wie das am Ende aussehen könnte. Das ist ja jetzt schon geil. Viel Spaß. Ciao, ciao.